Los, so, so, so. Und vor dieser Katze hab ich irgendwie, äh, Angst. Ich gehe, glaub ich, weiterhin unter Wasser entlang. Was das möglich ist, anscheinend nicht. Äh, doch, es sieht aus, als müsste ich das sogar. Alles klar. Gut. Ich muss immer oben entlang gehen. Ich müsste, ich müsste sogar nach oben. Ah, das kann ich auch, das kann ich auch auf dem Wasserweg tun. Sieht mir weniger gefährlich aus, irgendwie. Hoffe ich doch. Da möchte ich gerne Luft tanken. Was denn? Ey, ich gebe mir hier alle Mühe und, und, komm, wir haben keine Zeit. Aber der Weg ist noch sowas von scheiße lang. Hä? Echt, ich verstehe es nicht. Ja, dieses Geräusch klingt nach diesem komischen... Scheiße, scheiße, scheiße. Komm hoch, hoch, hoch. Nein. Ja, da konnte ich nicht mehr entkommen. Da ging's nicht mehr. Sauber, sauber. So. Hüpp. Äh, geh hoch, so. Gleich geht dieser Weg ja schneller. Ja, ein bisschen offensichtlich. Äh, muss ich jetzt da nach oben, oder muss ich da wohin? Äh. Hier, lass los, hier nach oben und hier nach unten, oder wie? Ich hoffe, ich kann diesen Pfeilen vertrauen. Ja, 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 und Ende. Perfekt. Perfekt. 4, 2. Hm. So. Meinetwegen könnte langsam aber sicher hier ein Leben kommen. Wäre echt cool. Äh, hier, ja, nach rechts, nach links, nach unten, cool. Cool, ja, hm, da weiß ich ja direkt, wo's lang geht. Äh, ich bin hier mal für Luft. Aber, ma, ma, warum kann ich unter Wasser nicht feuern, das ist sowas von scheiße. Äh, du gefällst mich auch nicht. Und immer noch nach links, nach unten, nach überall. Und da nach rechts und ja. Ja, komm. Ey. Ey. Luft will ich holen. Ja, daneben nicht. Leck mich doch. Es sind Luftblasen, hallo. Ja, ich dachte schon, es geht nirgendwo lang, aber hier bin ich sicher. Auf jeden Fall kann ich hier schon mal Luft holen. Oh, bitte, schneller Luft. Schneller Luft holen. Danke. So. Weiter geht's, äh, wo entlang? Ich sag einfach mal nach rechts. Höh, höh. Ah, boah, beinahe hätte mich das Ding in die Stacheln reingege, gäh, gäh. Ah, gezogen, ich weiß es doch nicht. So, Luft. Luft, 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 Luft. Und ich hab das Gefühl, gleich muss ich mich wieder beeilen. So, muss reichen, ja, ich war fast voll, das passt. Hier, der Fahrer nach oben, der passt mir irgendwie. Und das wieder Flug, äh, Flugdinger. Hä? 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 Ja, ist klar, jetzt war ich doch nicht langsam unterwegs, oder doch? Ne, komm, das ist jetzt sowas von unfair. Ja, Luft, Luft muss ich natürlich auch noch holen, ist klar. Aber hier kann ich diesen Dämonen-Dingens nicht ausweichen. Unmöglich. Unmöglich. Ja. So. Hä? Ah, was ist das für ein Level hier? Überall, überall Pfeiler, überall Pfeiler. So, wir gehen. Hier haben wir Luft holen. Das ist das da links. Der komische Igler. Und nach links, und nach rechts. Klar, wir gehen weit, und da geht's nach unten, da drüben. Ja, auch toll. Ja, klar, wir haben auch nicht. Äh, hier geht's nach links. Ja gut, damit kann ich leben. Was seid ihr? Tut mir nicht. Ey, hallo? Ah, die drücken mich unter Wasser, verstehe. Äh, du tust mir bitte nichts. Kann ich... Ja, ich brauch Luft. Kann ich hier wenigstens Luft holen, ohne dass mir was passiert? Ja, gar nicht, gut. Hol bitte schneller Luft. So. Huah. Super Kiwi. Äh, wo geht's lang? Da. Aber ich will Luft. Luft ist wichtig. Aber immerhin kann es auch Kiwi schwimmen. Ich meine, wie viele Helden gibt es, die nicht einfach schwimmen können? Sag ich aber wahr. So, zack, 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 zack. Nein. Ja, toll, ne? Huah. Kommt, hier drauf, danke. Schön. Dann hier hoch. Irgendwie, wenn dieses Hurry absteht, dann verlieren wir keine Luft, kann das sein? Oh, komm bitte schneller. Oh Mann. Ach, komm schon. Ja, jetzt kommt der wieder. Geh weg. Geh weg, geh weg, geh weg, gehst du weg, gehst du weg. Gehst du... Ah, den hab ich jetzt nicht gesehen. Mann! So, dann nicht. Wie soll ich hier bitte schneller sein? Ich versteh's echt nicht. Ich versteh's echt nicht, wo ich je nach Zeit gut machen könnte. Sag das mir. So, hier Luft holen, mal da drüben sind diese scheiße. Blasen. Blasen. Blasen, gesagt. Ja, komm. Acht, Basteran. Geh weg. Kackblase. Ja, gut, dann kann ich da in keine Luft holen. Ich hoffe, mein Vieh. Er läuft jetzt nicht gleich. Ja, komm, dahin schaffst du's, dahin schaffst du's. So, komm, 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 schneller, schneller. Ja, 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 danke. Aber ich hab keine Ahnung, wie ich hier schneller sein kann. Echt nicht. Ich versteh's nicht. So, und... Los geht's. Hm, vielleicht hier einen anderen Weg. Äh... Auch nicht so wirklich. Hier ist eine Sackgasse. Leck mich doch. Ooooooooh. Was ist das für... Kackspiel, echt, Leute. Echt mal. Ja. Toll. Gleich steht da wieder. Rüe-up. Da kommt dieses hässliche rote Ding. Und killt mich. Und ja. Cool. Vorhin hatte ich auch noch ein schlechtes Gewissen, dass ich Safe State benutze. Ja, ich benutze Safe State. Im Normalfall nicht, aber... Aber hier echt. Nee. Das... Geweckt. Das kann man nicht von mir verlangen, dass man das ohne Safe State spielt. So eine Kacke. Echt. Wo ist dieser scheiß Teufel, du? Ja, da ist er auch schon. Jetzt müsste ich dem noch irgendwie ausweichen können, was unter Wasser natürlich so gut wie nicht möglich ist. Ich sag's doch. Ey, komm. So, hab ein neues. Nee, ich weiß echt nicht, wo ich noch Zeitgut machen kann. Ich verstehe es echt nicht. Ja, gut, das hat noch diese Sackgasse genommen, aber. Ffff. Ja. Was soll ich tun? Los. Los geht's. Wenn ich das Ding wenigstens töten könnte, diesen Teufel da. Geh weg, du scheiß Blase. Geh du auch weg. Alles Gute wissen, hier können wir durchschwimmen, bis zum... bis zum Loch da. FURK! Das ist doch einfach nicht wahr. Ah, es ist doch verdammt nochmal nicht wahr. Irgendwie ist mir alles gegen mich. Alles. Ich hab echt auch bald keinen Bock mehr darauf. Höh? Kann es sein, dass wenn ich so baller, ich meine Luft schneller auffülle? Und da kam mir jetzt das bloß bloß so vor. Ich werde es da beim nächsten Wochen auch gleich testen. So, und du fickst dich, du scheißgrünes, hässliches Ding. Ja, wir sind gleich da, wir sind gleich da. So, und passt auf. Ja! Ja! Das hat auch immer hier damit schneller Luft wieder gut machen können. Alles klar. Gut. Damit sparen wir doch ein paar Sekunden. Ein paar wenige. So, und hoch. Hepp. Einfragen. Einfragen. Hoch. Ich hasse dieses Flugding. So, und wieder. So, da, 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 da. So, aber echt viel schneller kann ich echt nicht mehr sein. Tut mir leid, spiel. Aber es müsste gleich wieder Hurry up stehen. Hier, Luft. So. Irgendwo da oben muss doch das Ziel sein. Es muss doch einfach. Hier irgendwo, bitte. Nein, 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 verdammt nochmal. Fick dich. So, dann zack nochmal. Macht ihr Singen Spaß. Man schafft endlich irgendwann was und dann was passiert. Die Gegner spawnen in mir drin. Natürlich, ich kann ja genau wissen, dass die Gegner da auftauchen. Ist ja alles kein Problem, nicht wahr? Ey, das gibt's doch nicht. Hier, zack, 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 Luft. Weiter geht's. Ich hab so die Schnauze voll von dem Spiel. Geh weg, Blase. Ich töte dich. Und auch du, küne Scheiß, wie dich töte ich auch. Elkiwi, nein, dich will ich nicht töten. Dich will ich am Leben sehen. Komm hoch. So. Hier entlang, bitte. Da kurz wieder Luft holen. Aber mit diesem Weg müssten wir es ja eigentlich schaffen. Rein seitlich. Aber nicht, wenn da oben hier so eine Kacke passiert. Kommt her, kommt her. Nicht mich töten, klar. Stirb. Abspringen und weiter geht's mit dem Schwimmen. Hätte ich da oben jetzt Luft holen müssen, ich weiß es nicht mehr. Hoffe nicht. Ich hoffe, nee, passt. Nicht in die Stachen rein. So. Gut. Gleich sind wir wieder in dieser tollen, tollen Fährenstelle da. Ich gehe von hinten auf den Block. Von hier. Komm schon, bitte, schneller. Ja, Frösche, klar, klar, klar. Komm, wo ist das Ziel? Bitte, bitte, bitte. Bitte ein Flugding, bitte. Nein, bitte so ein Flugding. Verdammt, bitte. Da. Nein. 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 Nein, Frösche, nein, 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 nein. Nein, jetzt kommst du auch noch. Nein, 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 nein. Komm, das darf jetzt nicht wahr sein. Ey. Woher soll man das bitte wissen? Gut, wir machen den Kack eben nochmal. Weil es so einen irrsinnigen Spaß macht. Oh, stellt euch vor, ich würde ohne Safe-Sage spielen. Und ich wäre schon lange, oh, man könnte mich schon lange einliefern. Echt. Welche normale Vogel schwimmt schon mit Turnschuhen? Mit welcher normale Vogel trägt Turnschuhe? Ein Kipi, ha, ha, ha. Ja, mh, ihr mich auch. So, schwimm bitte schneller, sonst erseufst du uns. Das war eine unwerte Kacke, hab ich echt noch nie gesehen. Was ist noch schwer auf dem NRS? Ja, Megaman, höh. Ha, seht euch den Kack an. Megaman ist, ach, nichts dagegen. Das ist jetzt unser Megakibi. Megaman in gelb und mit Federn. Gut, Megaman kann nicht schwimmen. Macht ja auch Sinn mit seinem 17-Ton-Schwen-Anzug, gebe ich ja zu. So, euch töten. Darauf, geh weg, du, Mistvie. Hepp, und wieder da. Nein, ich muss da keine Luft holen, habe ich mir gemerkt. Und seht euch mal die Taucherbrille von dem Vier an. Das sieht aus wie eine 3D-Brille oder sowas. Was, was, was weiß ich. Oh, Luft. So, und was muss ich mir jetzt da oben alles merken? Vorsicht, vor den Fledermäuschen, die plötzlich auftauchen. Dann dieses Flugdingens nicht abschießen, weil ich es brauche, um nach oben zu kommen. Ist ja auch logisch. So, wo bist du? Hepp, hier, so. Und jetzt, nach oben, nach oben, einfach nach oben. Ah, nicht mich treffen, danke, so. Oh, verdammt nochmal. 4-3. So. Aber auch hier gibt es natürlich ein Safe State. Und ich beende den Part auch für den Moment. Ich habe echt keinen Bock mehr. Bis zum nächsten Mal. Boa. Vielen Dank.